Hallo zusammen und willkommen. Ein schneeweißes Lächeln, strahlend weiße Zähne. Wer träumt nicht von einem Oscar-reifen Hollywood-Lächeln? Deine Zähne sollten nicht nur gesund aussehen, sondern vor allem auch das pure Leben ausstrahlen. Da konventionelle Zahncremes bisher nicht viel bewirken konnten, greifen viele Menschen zu aufhellenden Substanzen oder gar chemischen Zusätzen. Diese chemischen Substanzen bewirken zum Teil leider genau das Gegenteil. Sie greifen deine Zähne an und schaden der natürlichen Schutzbarriere. Eine Alternative können daher die Zahnaufhellung mit natürlichen Zutaten sein, für die du kein großes Vermögen ausgeben musst. Wie deine natürliche Zahnaufhellung aussehen kann und welche Komponenten du insbesondere brauchst, erfährst du in unserem heutigen Video. Doch bevor du dich der Rezeptur widmest, sollte dir noch bewusst werden, wodurch die Verfärbungen entstehen können. Um keine Gesundheitsvideos mehr zu verpassen, abonniere unseren Kanal und klicke auf das kleine Glöckchen. Jetzt verpasst du keine neuen Videos mehr, die wir täglich für dich hochladen. Zahnverfärbungen können unterschiedliche Ursachen haben. Meistens zählen der regelmäßige Konsum von Kaffee, Zigaretten oder schwarzem Tee zu den Auslösern der Verfärbung. Ebenso kann der Konsum von Rotwein zu gelben Zähnen führen. Wenn du merkst, dass der Verzicht jener Genussmittel dein Problem einfach so beseitigen kann, dann wirst du leider enttäuscht. Auch wenn regelmäßiges Zähneputzen zwar den Prozess verlangsamt, wirst du die Verfärbung leider nicht los. Aus diesem Grund greifen viele zu teuren Zahnaufhellungen beim Zahnarzt. Doch falls du die teuren Prozeduren umgehen möchtest, so kannst du nun folgendes Rezept probieren. Wenn du deine Zähne bleichen möchtest, ohne dafür viel Geld auszugeben, dann kannst du einfach auf einige Zutaten aus deiner Küche zurückgreifen. Für deine eigene Zahnaufhellung benötigst du lediglich Ingwer, Salz, eine Zitrone und Zahnpasta. Schneide zunächst ein Stück von der Ingwerwurzel ab. Schäle die Ingwerwurzel anschließend und reibe sie dann ganz fein. Du benötigst ca. einen Teelöffel. Tue danach einen Viertel Esslöffel in eine separate Schüssel oder in einen Behälter und vermenge das Salz mit dem Saft einer halben Zitrone. Füge dann einfach den geriebenen Ingwer hinzu und rühre darauf die Ingwer-Salzmischung gut durch, bis eine halbwegs feste Masse entsteht. Zu guter Letzt musst du nur noch einen kleinen Klecks Zahnpasta zur Mischung hinzufügen und die Masse gut durchrühren. Anschließend kannst du deine Zähne dann mit deiner eigens kreierten Zahnaufhellungspaste putzen. Hierzu wird eine Putzdauer von ca. 2 bis 3 Minuten empfohlen und fertig ist deine eigene Rezeptur aus natürlichen Inhaltsstoffen. Du möchtest deine Zähne gerne etwas aufhellen, dafür aber nicht gleich ein ganzes Vermögen ausgeben? Dann kannst du nun mit ganz simplen Zutaten ein zufriedenstellendes Resultat erzielen, das sich nach mehrmaliger Anwendung ergibt. Da Zahnweißprodukte oftmals sehr kostspielig sind, kannst du mit 4 einfachen Zutaten wahre Wunder bewirken. Löse deine Zahnverfärbung nun völlig ohne unnötige Chemikalien auf und ermögliche dir selbst ein strahlendes weißes Lächeln. Das war's für heute. Vielen Dank fürs Zusehen.